Ah, hier ist eine Hütte, hier muss man ein Bett bauen. Das ist die 3FPS-Hütte, wenn ich mir richtig hier hin, oder? Keine sehr alte Basis. Oh nein. Nicht in dieser Region, nicht in dieser Region. Ich sollte wirklich abspeichern. Ich hab keinen Bock in der 3FPS-Region gegen Werbefliegen. Vergiss es, lass mich in Ruhe. Okay, ist die Originalversion zu dem Song. Der im Grunde die gleiche Melodie hat, nur als Variante. Äh, was soll das? Warum bin ich jetzt hier in Wasser gefallen? Ich! Schnee, Berge, Eilebünte! Wir haben einen Weg gebracht! Eilebünte, blöder Werbe. Eilebünte, blöder Werbe. Ja, ja, yippie, yippie, ey. Frühmorgens, schon um 13.30 Uhr, steh ich auf und schaffe fleißig. Mach mich auf den Berg hinauf, reiß die Hüttentüre auf. Obst zum Frühstück, das ist fein. Schraub mir einen Obstler rein, auf ein Bier, so dann und wann. Und ich wach zu singen an. Lauf von den Bergen, komm mit Bier. Ja, wir drehen den Ball und so wie ja. Oh, singen ja, ja, yippie, yippie, ja, yippie, yippie, ja, yippie, yippie, ey. Singen ja, ja, yippie, yippie, ey. Singen ja, ja, yippie, ey. Singen ja, ja, yippie, yippie, ja, yippie, yippie, ja, yippie, yippie, ey. Oh, oh, oh. Tratten links und Tratten rechts, das ist unmöglich mit den Dingern. Wir trinken gerne unser Bier und singen Jaja Ippie Ippie! Ja, ja, yippie, yippie, ja, ja, yippie, yippie ... So, jetzt erstmal, Prost, Freunde! Vielleicht krieg ich auch noch fertig, überhaupt kein Problem. Wäre nur einfach im Wasser, wo ich nicht runterfallen kann. Und wenn ich mich heilen könnte, wäre das auch sehr praktisch. Ich bin tot. Umso gut wie tot, danke. Mann! Manchmal sterbe ich zu lustigen Musik. Aber schön war das nicht. Aber diesmal kann ich der schlechten Performance nicht so viel Gesholt geben. Nein, nein. Wo bin ich denn jetzt? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Okay. Nein. Oh nein. Das wird ein langer, langer Rückweg. Oh Gott, verdammte Scheiße. Na ja, ich weiß genau, wo ich gestorben bin. Das finde ich schnell wieder. Das ist nur ein langer Rückseite. Noch mal, alle zusammen. Laut und der Herbe blommeln wir. Ja, wir trinken gerne unser Bier. Und singen ja, ja, jippie, jippie. Ja, ja, jippie, jippie. Ja, ja, jippie, jippie. Das war zwar nicht die verbreitetste deutsche Version von den Bauern kommen wir, von den Bauern kommen wir, aber es war eine fetzige und lustige Version. Und deswegen habe ich die genommen. Oh ja, es ist dunkel, da ist wieder ein Wehrwolf, der noch kein Wehrwolf, das leckt mich am Arsch, Wehrwolf. Es gab allerdings noch eine englische Version, die nicht so frequent ist, weil ich nur so hinterwohnt. Oh ja, es ist da. Oh ja, es ist da. Nein, Wolf, lass mich in Ruhe. Das glaube ich jetzt nicht. Bleib einfach im Wasser stecken. Ja, er wird immer kleiner, sehr gut. Ja, verfugt mich, ich hatte das. Der Weg ist mittlerweile so weit, dass ich auf dem Weg verhungern kann. Wenn ich solche Scheiße öfter machen muss. Komm, wer verfolgt mich. Schlag ab, komm schon. Der Wolf ist weg, jetzt holt der Bär dran. Sie will have to sleep with Grandma when she comes. Sie will have to sleep with Grandma when she comes. Singin' I, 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 Es war überhaupt nicht geplant, dass ich ganz weit weg von meinem Ort, wo ich zuletzt geschlafen habe, sterbe. Ich habe einen guten Kampf geleistet, aber es war richtig übel. Und das zieht die Staffel jetzt doch mal richtig schön in die Länge. Ich muss einfach mal kurz aus dem Boot aussteigen, abspeichern und dann zurückfahren. Immer in die Richtung. Nicht die Orientierung verlieren. Ohne Karte ist das gar nicht so einfach auf diesem großen Gewässer. Sollte aber möglich sein, den Weg zu finden. Auch ohne Karte. Okay. Mein Boot soll noch halten und soll nicht wegfahren! Verdammte, bleibt da! Okay. Das Ding ist u-förmig und das merke ich mir einfach. Und dann fahre ich nach Ruckeleien, Tode durch Ruckelorgien. Wenn das Boot dann gleich weg ist, werde ich sauer. Jetzt wird neu gestartet und dann spiele ich ein paar andere Songs, was ich noch so übrig habe. Genau, einen Song habe ich noch. Dazu lese ich die Fragen vor, glaube ich. Bye-bye. Äh, die Punkteverteilung. Genau, die Punkteverteilung. Ah, okay. Das habe ich auch noch.